Jasses, meine Lieben, ich bin Edward Forum und willkommen bei meinem neuen Summer Vlog. Es ist mittlerweile Teil Nummer 5 und heute geht es nach Belgrad. Und ich kann kaum drauf warten, ich weiß nicht, wie das Wetter dort sein wird, aber seid gespannt, es wird hoffentlich richtig geil. Und worauf warten wir? Ab ins Auto. Also meine Lieben, ich bin jetzt hier gerade auf einer Tankstelle, ein bisschen Pause machen. Es ist jetzt gerade, wie ihr sehen könnt, 20 vor 11. Ich habe jetzt ein bisschen Hunger. Jetzt noch ein leckeres Sandwich. Hier ist noch meine Mama. Hi. Ich weiß nicht, Leute, ob ihr das sehen könnt, aber wenn ich so genau in mein Auto komme, seht ihr mich und meine Mutter im Spiegelbild. Ja, meine Lieben, das kann ich euch sagen, wie das entstanden ist. Ich habe erst gestern mein Auto polieren lassen. Morgen gehe ich noch mal zu dem Typen, dann putze ich mir noch das Auto von drin und glaubt mir, das wird richtig geil. Dann werde ich auch euch morgen zeigen, wie es von drinnen aussieht. Also meine Lieben, es ist jetzt ziemlich spät. Ich weiß nicht mal genau, wie spät es ist, aber oh mein Gott. Es ist come on. Los. Es ist 20 nach 10 und ich bin jetzt fertig mit Belgrad. Eigentlich war ich gar nicht mal richtig in Belgrad. Ich war eher in einem Nebenort namens Zemun. Es gehört zwar zu Belgrad, aber im Endeffekt ist es halt nicht wirklich Belgrad, aber das entscheiden die Belgrader unter sich. Im Endeffekt war ich dort, ich habe irgendwas in meinem Auto eingebaut, ich werde es euch noch später zeigen. Es ist irgendetwas, auf was ich schon lange gewartet habe, aber seid auf jeden Fall mal gespannt. Es wird richtig geil. Und jetzt mache ich hier gerade eine Pause, ich bin kurz vor Nisch, ich bin hier auf einer Tankstelle, habe mein Auto voll getankt und in etwa eine Stunde, 15 Minuten bin ich dann zu Hause und ich würde mal sagen, wir sehen uns später. Bis gleich.
Ich bin jetzt hier in meinem Auto, wie ihr hier sehen könnt. Ich habe dieses große Ding hier eingebaut. Und jetzt, wenn ich nur so den Zündschlüssel ein bisschen umdrehe, startet das Ding auf. Und wie ihr sehen könnt, kann ich hier mit meinem... Und wie ihr hier sehen könnt, wenn ich das aufmache, dann kommt direkt hier Bluetooth rein und da kann ich mit meinem Handy verbinden. Für die Leute, die es nicht wissen, ich habe einen Samsung Galaxy S8, aber ich habe das jetzt nicht mit dem Gerät verbunden, deswegen gehe ich jetzt hier mal auf Home. Und wie ihr hier mal sehen könnt, das ist der Start Screen. Das ist ein Android 7.1.2 Tablet in diesem Gerät hier verbaut. Und dann kann ich hier auf verschiedene Apps zugreifen, wie zum Beispiel hier kann ich auf die Radio-App gehen. Und dann läuft hier ein bisschen Musik. Und dann kann ich hier zurückgehen. Dann kann ich hier noch auf eine andere App zugreifen, hier auf Navigation. Und da habe ich viele Länder, es sind insgesamt 49 und hier kann ich auf die Karte 1 eingehen. So, genug mal damit. Dann gibt es hier noch weitere Apps, hier kann ich auch zum Beispiel auf Chrome gehen. Ich bin jetzt nicht mit einem Hotspot verbunden, deswegen kann man das... GPS-Signal verloren. Ja, das wissen wir auch, dass wir es verloren haben, egal. Jetzt, das ist eben der Chrome-Browser und jetzt, wenn ich noch ein bisschen weiter gehe, ich habe hier auch einen Rechner, ich habe auch eine Uhr, sogar die Möglichkeit besteht, da Plus Radio zu hören, dafür braucht man noch ein spezielles Gerät dazu. Da habe ich sogar auch den Play Store, wenn ich den benutzen möchte, kann ich auch verschiedene Apps runterladen und ich habe hier sogar noch Spotify und YouTube, also ich kann, wenn ich unterwegs bin, kann ich auch meine eigene Musik hören oder auch meine YouTube-Videos anschauen, wenn ich mal irgendwo anhalte, weil während der Fahrt ist es natürlich nicht empfohlen, dies zu tun. Und nämlich hier habe ich auch noch verschiedene Knöpfe, da kann ich die CD oder die DVD raus und rein, also rausschieben, wenn ich eine reingesteckt habe. Dann habe ich hier Band, das ist das Radio, das ist der Homescreen, das ist der Zurück-Button, das ist zum Anrufen, das ist für Bluetooth. Dann habe ich hier das für das Navi und hier kann ich die Helligkeit einstellen. Und hier kann ich die Radiofrequenz und den Equalizer einstellen. Und dann kann ich hier auch noch eine Map und eine SD-Card reinstecken, wenn ich das möchte. Und hier kann ich muten, also dass der Sound stumm geschaltet wird. Und hier im Handschuhfach habe ich noch einen USB-Port, den man jetzt zwar nicht so gut sieht, doch da sieht man ihn jetzt. Und ich brauche jetzt keine Verkabelung mehr, das ist alles jetzt in einem diesem Gerät verbaut. Und natürlich kann ich auch da mit der Lenkradbedienung kann ich den Sound und den Song und die Radiostation wechseln. Also das geht damit wirklich gut klar. Ja, und dann würde ich mal sagen, das war's mit meinem Radio und wir sehen uns gleich. 2000 Jahre später. Also, ich bin jetzt wieder zurück in der Schweiz. Es hat leider nicht genug Material gegeben, dass ich in Serbien hätte filmen können. Ich habe jetzt halt einfach mal in diesem Vlog alles zusammengeschnitten, was ich hatte. Es waren natürlich mehr Sachen geplant gewesen, doch leider konnte ich diese nicht umsetzen, da viele Umstände es nicht erlaubt haben, dies zu tun. Ich bitte um Verständnis, aber ich hoffe, das ist für euch gar kein Problem, weil ich genau weiß, wenn ihr das bis hierhin geschaut habt, dass euch der Vlog gefallen hat und wenn ihr das wirklich tat, lasst mir gerne ein Like da, das würde mich sehr freuen und schreibt mir auch gerne ein paar Kommentare, Feedback ist immer gut. Und vergesst mich nicht zu abonnieren, falls ihr es noch nicht getan habt, damit ihr meine zukünftigen Videos nicht verpasst. Heute ist eben der Tag, beziehungsweise das Video wird morgen kommen, aber genau heute ist der Tag, an dem Vlad Spordom geboren wurde. Das ist der erste Tag, an dem ich ein Video abgeloadet habe unter dem neuen Namen auf diesem Kanal. Hier ist er verlinkt, klickt ihn drauf und guckt euch die Veränderungen an, wie sich mein Kanal innerhalb dieser Zeit verändert hat. Es würde mich sehr freuen, wenn ihr es tun könntet und ich hoffe, wir sehen uns bis zum nächsten Mal. Das war's von meiner Seite und bis dann. Tschüss.